Ja, Menschen. Weg sind sie. Wir sind des Neues. Den Joker hat bestimmt noch gerne gebracht. Machen wir jetzt hier Horror oder was? Junge, Junge, Junge. Ist wirklich alles scheißegal. Da fährt bestimmte Musik drunter. Hm? Bleibt die Horrormusik, ey. Uah. Was ist da los? Das ist neu. Haben Sie dir was einfallen lassen? Ja, jetzt wäre auch Zeit. Nicht so laut reden, ne? Sie denkt jetzt, dass die Fische nicht Schnauze da drüben. Das sieht schon geil aus. Oh. Nein, jetzt kommt schön.